Keinen einzigen Sweat gegönnt bis jetzt. Durchballern. Irgendwann muss ein Fisch an der Angel sein. Ganz entspannt, Jungs. Bicidetta gibt's bei Wild. Kenn ich nicht. Bücher for the wind. Einfach mal sweaten. Charmantki, Gino Wild. Vielen Dank, Münzena. Schmandige Grüße, mein Wester. Gino Wild, bist du's, Alter? Der Starga-Sänger? Ja. Du bist doch der Ballermann-Sänger, der aus meiner Gegend kommt, oder nicht? Ja, Mann. Bist du's? Ja. Geht Familie mit? Natürlich. Natürlich geht Familie mit. Natürlich geht Familie mit. Klaus, ich glaub's nicht, dass der DHL-Schein für die Adresse war für die Krone? Ja, natürlich. Weiß ich doch. Penetrator. Haben wir doch schon gesprochen. Na klar. Ey, vielen Dank, Schmandi. Grüße gehen raus. Komm, Boni, einmal sweat, Boni. Einmal, dass wir's gesehen haben, bitte. Nur einmal gesehen haben, Gino Wild, Junge. Gino Wild. Der bringt auch kein Glück. Das ist sein Hit, Jungs. Und Geld voll schön weg. Luki, Luki. Gino Wild, Junge, das ist ein Hit. Endlich haben alle die Party geht los. Blasen, grün, feuer und gelb Beutel weg. Ich singe und tanze, mein Kuss der ist groß. Der wohnt bei mir. Ja, Mann, danke. Blasen, grün, feuer und gelb Beutel weg. Jungs, ihr lacht, aber der wohnt bei mir. Der will ganz großer Schlagerstar werden. Seht ihr Chance, eins in Chat? Sagt ihr lieber, nein, geh weiter, Fabrik. Besser für dich, am Band. Zwei. Geil. Unterschied muss ich übergeschrieben. Bleibt, bleibt, ist ein guter Junge. Ist ein guter Junge, ich mag den sehr. Lange nicht gesehen. Meldet sich auch so privat nie bei mir, das Arschloch. Das vor, wo ich auf jeden Fall bin, der wird Twitch Prime's ab. Jeder kann Schlagerstar werden. Kann sich auch mal privat wieder melden bei mir, Gino Wild. Dachte, hast du immer einen Freund gemacht früher. Ich wollte immer deinen Freund. Leute, nicht einmal gönnt sie. Heutzutage kann jeder Sänger werden, absolut. Jeder sollte probieren, absolut. Shark vom Urlaub durchspielen, damit gut ein Gefühl wegfliegen. Wäre mega. Hat er nicht ein einziges Mal bis jetzt. Wir hatten gestern, wie viele Sweats hatten wir gestern in etwa? Drei, vier Sweats. Gönnt einmal. Leute, wenn ich wieder da bin, aus dem Urlaub.